Die Beschränkte Frau Ein Krämer hatte eine Frau, die war im Schier zu sanft und milde. Ihr Haar zu Licht, ihr Aug zu Blau, zugleich ihr Blick dem Mond entschilde, wenn er sie sah, so still und sacht im Hause gleiten wie ein Schemen, dann fasst es ihn wie böse Macht, er musste sich zusammennehmen. Vor allem macht ihm Überdruss ein Wort, das dir an alles knüpfte, das freilich in der Rede Fluss gedankenlos dem Mund entschlüpfte, in Gottes Namen sprach sie dann, wenn schwere Prüfungsstunden kamen, wenn zum Weine ging ihr Mann, dann sprach sie auch in Gottes Namen. Das schien ihm lächerlich und dumm, mitunter frevlaft vermessen. Oft schallt er und sie weinte drum und hat es immer doch vergessen. Gewöhnung war es früher Zeit und klösterlich verliebter Jugend. So war es keine Sündlichkeit und war auch eben keine Tugend. Ein Sprichwort sagt, wem gar nichts fehlt, den ärgert an der Wand die Fliege. So hat dies Wort ihn mehr gequält als andere Hinterlist und Lüge. Und sprach sie sanft, es passte schlecht. Durch Demut seinen Groll zu zähmen, so schwur er, Übel oder recht wird es ihn ärgern und beschämen. Ein Blütenhag war seine Lust. Einst sah die Frau ihn sinnend stehen Und ganz versunken, unbewusst, So Zweig an Zweig vom Strauche drehen. In Gottes Namen rief sie, Mann, du ruinierst den ganzen Hagen. Der Gatte sah sie grimmig an, Für wahr, fast hätte er sie geschlagen. Doch wer da Unglück sucht und reu, Dem werden sie entgegeneilen. Der Handel ist ein zart Gebräu Und ruht gar sehr auf fremden Säulen. Ein Freund verliert, ein Schuldner flieht, Ein Gläubiger will sich nicht gedulden Und eher ein halbes Jahr verzieht, Weiß unser Krämer sich entschulden. Die Gattin hat ihn oft gesehen, Gedankenvoll im Sande warten, Am Kontobuche seufzend stehen Und hat ihn endlich auch erraten. Sie öffnet heimlich ihren Schrein, Langt aus verborgener Fächergrube, Dann, leise wie der Mondenschein, Schlüpft sie in ihres Mannes Stube. Der saß, die schwere Stirn gestützt Und rauchte fort am kalten Rohre. »Karl«, drang ein scheues Flüstern itz Und wieder »Karl« zu seinem Ohre. Sie stand vor ihm wie Blut, so rot, Als Geld ist eine Schuld gestehen. »Karl«, sprach sie, »wenn uns Unheil droht, Ist denn unmöglich ihm entgehen?« Drauf reicht sie aus der Schürze da Ein Säckchen, stramm und schwer zu tragen, Drin alles, was sie achtzehn Jahr erspart, Am eigenen Behagen. Er sah sie an mit raschem Blick Und zählte, zählte nun aufs Neue. Dann sprach er seufzend, »Mein Geschick ist zu verwirrt, Dies langt wie Spreue.« Sie bot ein Blatt und wandte sich um, Erzitternd, glühgleich der Granate. Es war ihr kleines Eigentum, Das Erbteil einer frommen Pate. »Nein«, sprach der Mann, »das soll nicht sein« Und klopfte freundlich ihre Wangen. Dann warf er ein Blick hinein und sagte dumpf, »Schier möchte es langen.« Nun nahm sie aus der Schürze Grund All ihre armen Herrlichkeiten. Teelöffelchen, Dukaten rund, Was ihr geschenkt von Kindeszeiten, Sie gab es mit so freudigem Zug, Doch war es, als ob ihr Mund sich regte, Als sie zuletzt aufs Kontobuch Der selgen Mutter Trauring legte. »Fast langt es«, sprach gerührt der Mann, Und dennoch kann es schmählich enden. Willst du dein Leben der Antwort an, Geplündert, fristen mit den Händen? Sie sah ihn an, nur Liebe weiß, An liebem Blicke so zu hangen. In Gottes Namen sprach sie leis, Und weinend hielt er sie umfangen. Ausgleichen, Und weinend hielt er sie umfangen. In Gottes Namen verbet er sie umfangen. In Gottes Namen Untertitelung. BR 2018